Allerdings dauert es wieder e bissel. Weil mer ja uns noch net teleportieren kennen. Gut, Waffen sind alle bereit. Und dann machen mer uns auf die Suche nach die vermissten Leute. Denn der Raven hat ja was damit zum tor. Und wenn mer durch das Portal dann gingen, das is ja dann der Teil, wo's vom Add-on eingefügt worden is. Also die Nacht des Raben. Und da treffen mer dann auch auf das alte Volk und ja, lauter so Sachen. Gut, jetzt sind mer bei der Taverne. Hat denn der noch e Waffen für uns? Das ist wirklich nicht mein Problem. Zeig mir deine Ware. Klar, Bruder des Rings. Irgendeine, die uns helfen kann. Wir haben e Stärke 45. Das interessiert mich nicht. Er hat auf die falschen Leute gehört. Das kann doch nicht wahr sein. Nix, was mer brauchen können. Wird sich das jemals ändern? Das habe ich früher auch immer gesagt. Gut, lassen mer das. Sag mir nicht, du hast das nicht gewusst. Dann gehen mer. Da geht's zum Großbauern. Da müsst mer eigentlich noch die Sachen suchen. Für den Piraten. Und zwar, halt. Da, wo mer noch rum müssen. Auf der kleinen Insel im See mit den zwei Wasserfällen. Auf dem Weidenplateau hinterm Bauernhof. Das machen mer jetzt als erstes, tät ich sagen. Oder? Aber wenn mer das machen, treffen mer auf Lurker. Zumindest da drüben auf der Insel is einer. Und der hat bestimmt was dagegen, wenn wir da einfach rumbuddeln. Jetzt probieren mer's mal, ob mer den schaffen. Ja, die schaffen mer sogar. Da ist nichts zu holen. Noch einer? Achso, da hinten. So, jetzt futtern mer mal das Zeug weg. Dass das Inventar mal etwas aufgeräumter is. So, planschen mer mal da um. Spitzhacke haben mer ja. Gut. Ich glaub, da wollten mer eh schon mal um, aber dann sind mer ja wieder umgedreht, weil da noch so ein Lurker haust. Aber nimmer lang. Das is einer. Oh, da gibt's Heilkräuter. Ah, ich glaube, ich habe etwas gefunden. Okay, da hammer was gefunden. So, da hammer des noch. Dann tun mer noch e bissel Heilung mache. Und zwar des da. Gut. Was is denn des da? Selbst ist er da nicht drauf gekommen. Das wird sich nie ändern. Glaubst du wirklich daran? Was hammer da? Drachenwurzel. Gibt Stärkebonus, des is gut. Ist das wirklich wahr? Ach, der da mit die Steintafeln. Hätte er auch selbst wissen können. Das hier ist deine Hütte? Ja, warum? Was stimmt damit nicht? Hast du keine Probleme mit den Söldnern? Solange ich sie bei ihren Geschäften nicht störe, lassen sie mich auch in Ruhe. Außerdem sind es gute Kunden von mir und ich bezahle sie dafür, dass sie in meiner Abwesenheit auf mein Haus aufpassen. Wenn wir nicht gekommen wären, wäre die Sache anders. Ich brauche Informationen über eine Waffenlieferung an die Banditen. Waffenlieferung? Ja, die gab es. Irgendein Schwein aus der Stadt hat ihnen so viele Waffen verkauft, dass sie sie kaum schleppen konnten. Einige davon haben die Kerle auf der Brücke, bei der sie mich überfallen haben. Die anderen müssen irgendwo auf dem Weidenplateau bei Bengars Hof weitergezogen sein. Vielleicht wollten sie damit über den Pass. Von selbst ist er nicht drauf gekommen. Wo ist das Weidenplateau? Etwa in der Mitte der Insel Khorinis liegt die Taverne von Orlan. Sie heißt Zur toten Harpyie. Von dort aus gibt es einen Weg Richtung Süden. Dort ist das Weidenplateau und der Eingang zum Pass ins Minental. Ich könnte mir so etwas nicht erlauben. Warte mal. Hat er denn Ware für uns? Zeig mir deine Ware. Die Auswahl ist nicht sehr groß. Das ist doch alles nur Gerede. Die Auswahl is wirklich net groß. Meinst du, mir geht es besser? Der soll mir nichts von Pflicht erzählen. Amulett der Kraft. Ja, das hat er wirklich bekommen. 1000. Das kann man eigentlich leisten, oder? Das kann doch nicht wahr sein. Scheißwetter. So ein Mistwetter. Nicht, du hast das nicht gewusst. Das Amulett der Kraft. Da kriegen wir nämlich mehr. Ich werde mich da nicht einmischen. Stärkebonus. Jetzt hammer nämlich 56. Das is gut. Der soll mir nichts von Pflicht erzählen. Das ist doch lange. Die sind nimmer sauer auf uns. Jetzt schauen wir mal, wo der Pirat sitzt. Der misst nämlich irgendwo da hinten sei. Oder? Oder net? Ach, oder is der ummert? Auf der Burg. Der hat doch da ummert aufgeräumt. Beim Dexter. So, wir wollen allerdings zum Weidenplateau und es is irgendwo da hinten. Das heißt, wir müssen da wieder zurückrennen. Es kommt nur auf die Kraft an. Also komm mir nicht so. Das ist kein Geheimnis. Hat der Probleme? Die hat er, aber nimmer lang. Jetzt hat er keine Probleme mehr. Gut, wir wollten zum Weidenplateau. Und das befindet sich ja eher südlich. Halt, Kraut, nemme mer mit. Vielleicht findt mer ja noch die zwo Sachen. Ich glaub, zwo hammer noch. Oder waren's drei Sachen noch?